Wo das Meer sich vernehrt, schwebt ein Klang, er ruft mich. Ist es denn weit? Bin ich bereit? Wenn der Wind und das Meer sich mit mir dann verbünden, es kommt die Zeit. Wenn ich geh, dann wird sich zeigen, wie weit ich komm. Ich weiß, jeder hier auf dieser Insel ist sehr glücklich auf der Insel. Alles hier ist so perfekt. Ich weiß, jeder hier auf dieser Insel ist für sie unentbehrlich. Vielleicht find ich den Platz für mich. Gehe stolz voran und ich mach uns stark und ich freu mich, dass ich bei euch sein kann. Doch etwas in mir zieht mich fort von hier. Was ist los mit...